Ja, schönen guten Tag, liebe Freunde, in einem neuen Video. Wir gehen raus, wir haben was zu erledigen und oh fuck, das ist zu warm. Ich ziehe mich erstmal schnell wieder um. So, jetzt geht's los. Jetzt ist es doch viel besser hier bei der Hitze heute draußen. Muss man natürlich auch dementsprechend Klamotten anhaben. Sicherheitsschuhe sind an. So, was machen wir denn heute im Video? Als allererstes, da, Husqvarna geht auch bald los. Müssen wir ein bisschen was machen so für die Saison noch starten. Ich warte noch auf das Design, was aus Schweden kommt. Und dann gibt es darüber auch ein Video. Wir haben, die es noch nicht gesehen haben, auf Insta habe ich ein Video schon gezeigt. Wir haben jetzt die Beleuchtungsanlage installiert und ich habe die Bühne installiert mit so einer Unterlegmatte hier drunter, weil die ist nämlich tatsächlich weggerutscht, weil der Boden nicht hundertprozentig eben ist, wenn es nass ist. Jetzt habe ich so eine Anti-Rutsch-Matte gekauft, habe die Bühne darauf gestellt und wir werden heute einfach mal probieren, ob es funktioniert. Denn wie so ein deutsches Sprichwort ist, der Schuster hat die schlechtesten Schuhe, habe ich als Kfz-Mechatroniker das schlechteste Auto, beziehungsweise Hashtag Kfz-Meister angehender Katastrophe. Auto klappert auf der Vorderachse wie Sau. Wir werden ein paar Themen bei dem Auto mal ansprechen. Kommen wir auf die Bühne, gucken wir uns an. E91, E90 ist ein 318D, aber ich sag mal, ist auch ein Auto, was viele fahren, was sehr preisgünstig ist als Allrounder, als Daily. Machen allerdings ein paar Probleme. Gehen wir einfach mal in dem Video drauf ein. Ich würde sagen, hat schon mal Probleme geschafft. Dann bocken wir das Ding mal auf und dann hoch damit. So, haben wir mal das Licht angemacht. Ist denn doch besser. Und hoch geht's. So. Schauen wir mal, was das Problem ist. Ich gehe davon aus, das Problem ist unten. Entweder die Koppelstange, ich ziehe mir den Handschuh an, oder tatsächlich hier das Traggelenk. Und dann haben wir hier noch den Vorlenker. Also ich glaube, ich werde einfach alle tauschen, weil wir kennen ja das Problem, dass die Autos beim Bremsen stark vibrieren. Und das hat er auch gehabt. Ich habe mich mal durch ein Forum gelesen. Und bei ganz vielen ist es, dass der hier ausgeschlagen ist, also meistens hier oben. Und wir haben auch leichten Ölverlust. Das ist Ladeluftkühler tatsächlich. Da muss ich mich das Problem auch noch auf jeden Fall nochmal annehmen. Ob der Turbolader da irgendwelche Probleme macht. Und wenn nicht, heißt es auch bei dem, obwohl wir es schon mal gemacht haben, nochmal Einlassventile reinigen. Und das ist halt auch so ein richtiges Manko bei dem Auto. Einlassventile, diese verkokten, die Ansaugbrücke verkokt, aber da mache ich dann mal ein separates Video. Und ihr wisst ja, ich strahle ja sowas. Jetzt weiß ich, warum mein Auspuff so krass klingt. Das ist im Arsch. Ich werde jetzt erstmal die ganzen Lenker mit Montiereisen abhebeln und gucken, welches Spiel hat. Dann sage ich euch gleich Bescheid und dann weiß ich, was ich bestellen muss. Und da ist irgendwas in der Bremse. Das hole ich auch mal raus. Das macht nämlich auf jeden Fall Geräusche. Ich habe es ja euch gesagt, der Schuster hat die schlechtesten Schuhe. Und das ist halt wirklich eine Krücke. Der braucht noch ein bisschen Liebe, aber die hat er halt nicht bekommen. Jetzt kriegt er ein bisschen Liebe, dass erstmal das grobe Klappern weg ist. Danach muss ich aber im nächsten Video machen wir einen Golf 4 von meiner Freundin. Da machen wir eine TÜV-Vorbereitung. Auch, glaube ich, sehr interessant für den einen oder anderen von euch, wenn er zum TÜV fährt, auf was er vielleicht nochmal achten sollte oder könnte und beheben kann. Das machen wir beim Golf 4. Ich bin ein bisschen dunkel, ich leuchte mich mal selber an. Oder ich gehe mal raus. So. Zum Glück haben wir hier nämlich auch einen Stuhl. Das ist nämlich fürs Streaming-Setup und fürs Videoschneiden, weil Sitzen ist einfach geiler. Machen wir wie gesagt den Golf 4, das wird das nächste Video sein und dann reparieren wir den hier schnell, machen wir die Lenker hier neu und dann geht's los mit dem E39, weil meine Freundin natürlich auch heiß wie Frittenfett ist, dass das Ding auf die Straße kommt. Ich genauso, ich habe auch richtig Bock auf die Karre und wenn dann der E39 läuft und auf der Straße ist, dann gehen wir nochmal an den, weil bis August habe ich Zeit, dann hat der TÜV und zum August kommt der locker durch, aber muss man halt machen. Schlagen. Der hier unten ist ausgeschlagen, der bewegt sich und die Koppelstangen. Also tatsächlich einmal die komplette Vorderachse, einmal neu. Teile sind da für die Vorderachse. Folgende Probleme beim E91 generell bei diesem Dreierbauweise, wenn man so in Foren liest, ist Vibrieren auf der Vorderachse beim Bremsen.
Der Kollege hat das auch gehabt und ich dachte erst, das ist die Vorderbremse. Dann habe ich aber festgestellt, dass ich hinten einen Bremsscheibenschlag hatte und tatsächlich Vibrationen durch den Hinterwagen nach vorne gewandert sind. Das konnte man aber relativ... Eisenbahn vorbei. Das konnte man aber relativ gut herausfinden beim Bremsen, da man nämlich langsam angebremst hat und wirklich mal darauf geachtet hat, von wo kommt's. Dann hat man wirklich im Hinterwagen die Vibration gespürt. Daraufhin habe ich hinten die Bremse neu gemacht und die Vibrationen waren weg, diese brutalen. Denn allerdings haben sich die Vibrationen zum Vorschein gebracht, die jeder kennt auf der Vorderachse. Und zwar, man bremst leicht, es vibriert und es wird dann, wenn man Dollar reinbremst, geht's dann irgendwann weg, weil nämlich die Lager auf den Block gehen und dann kein Spiel mehr entsteht. So, ich habe jetzt die ganzen Lenker einmal für die Vorderachse gekauft, alle drei. Das heißt Traggelenk, also Traggelenk, ja. Dann müsste das Führungsgelenk sein und die Koppelstange. Die werden wir heute alle drei tauschen auf der Vorderachse. Ich hoffe, wir kriegen die relativ simpel raus. Ärgerlicherweise habe ich den einen schon mal gemacht. Ich zeige euch das. Ich bin der Meinung, dass ich entweder den Kollegen, den hier oder den da schon mal gemacht habe. Ich bin mir nicht ganz sicher. Aber auf jeden Fall, ich habe gerade das Rad abgemacht und man kann es wahrscheinlich auf der Kamera. Ja, ich wacke natürlich mit, aber ich hoffe, ihr seht es. Ich habe Spiel, und zwar brutales Spiel. Und zwar brutales Spiel in diesem Lager. Das heißt, den werden wir auf jeden Fall tauschen. Wir tauschen auch den Kollegen auf jeden Fall nochmal. Und die Koppelstange, die habe ich auch schon gespürt. Wenn man die hoch und runter zieht, merkt man da auch Spiel und die sorgt auch für Klappern. Jo, die schmeißen wir jetzt alle raus, machen die neu und dann sollte die Vibration weg sein. Ja, ein paar Schrauben weniger sieht das Ganze gleich so aus. Ich bin immer jemand, ich mache mir mal sehr viel Platz gerne bei der Arbeit, gerade wenn es schnell abzunehmen ist. Und das sind halt die ganzen Plastikteile. Es sind halt nur ein paar Schrauben, ein Akkuschrauber ist das nur demontiert. Aber jetzt kommen wir halt einfach hervorragend an die Schrauben ran, weil hier müssen wir einmal ran, da unten müssen wir einmal ran. Ja, und dann die Koppelstange, das wird am engsten, aber das kriegen wir auch hin. Jetzt ist schon eine gewisse Zeit vergangen, die eigentlich gar nicht vergehen muss bei der Arbeit. Denn normalerweise geht das relativ easy ab, wie es die rechte Seite zeigt. Ja, die rechte Seite bin ich jetzt gerade 5 Minuten dabei, Schraube gelöst, Lager. Man muss zwar die Schrauben gegenhalten mit Intox 30 und 40 und dann kann man die Mutter abdrehen, weil halt ja die Mutter fest sitzt auf dem Gewinde. Das haben wir jetzt hier gemacht rechts. Bin ich jetzt fast fertig, jetzt sind gleich die Lager raus. Jetzt kommen wir auf die linke Seite. Auf die linke Seite kriege ich auf Erbrechen das Traggelenk nicht raus, was auch fest ist. Das mal an. Ist das schon so platt geschlagen und das Guss gerissen und man sieht so eine Nase runterlaufen. Und da drückt das Lager auch gegen. Das bedeutet, wenn ich da ein Lager reinschraube, wird es wahrscheinlich immer wieder festgehen. Jetzt kostet so ein Achsschenkel natürlich richtig viel Geld. Was ich eigentlich auch nicht bereit bin zu zahlen. Deswegen werde ich jetzt mal bei eBay Kleinanzeigen und eBay gucken, ob es da so einen Achsschenkel gibt. Und dann werde ich mir hier einen neuen Achsschenkel kaufen für die linke Seite und dann das Lager da wechseln. Alle anderen sind problemlos gewechselt und drin eine Koppelstange. Er müsste jetzt auch schon deutlich weniger vibrieren auf der Vorderachse, weil wenn alle Lenker ordentlich sind, außer nur einer, der Faxen macht und auch Koppelstangen, müsste das sich eigentlich positiv auf Fahrverhalten auf jeden Fall auswirken. Aber da müssen wir auf jeden Fall nochmal ran. Ja, da werde ich dann mal gucken nach dem passenden. Am besten schon mit Radlager auch, was noch funktioniert. Weil ich habe dort, muss ich kurz gucken. Okay, Radlager sind geschraubt, weil da sind nämlich neue Radlager drin vorne. Notfalls waren die vorne geschraubt, hinten waren sie gepresst, genau. Werde ich dann die Radlager noch tauschen. Aber da werde ich mir wahrscheinlich nur einen Achsträger jetzt bestellen. Sonst wechseln wir das Ganze, wir gucken mal rein. Sonst ist jetzt zu wechseln, wie gesagt, der ist raus, jetzt nur noch die Schraube da lösen und die Schraube da unten. Ja, von dem kann man so vielleicht besser sehen. Die da werden rausgezogen und dann wieder rein. Wichtig, wenn ihr diese Schrauben festzieht, dann bitte das Rad einfedern, ja, dass das Rad ungefähr auf der Einstellung ist, wie euer Fahrzeug in der Fahrzeughöhe ist. Das heißt, habt ihr ein tiefer gelegtes Auto,
bitte auch weiter nach oben drücken. Beim Standardfahrwerk müsst ihr nicht ganz so weit hochdrücken, aber dass ihr ungefähr auf der Lage seid, damit diese Lager nämlich entspannt sind, wenn das Auto auf der normalen Fahrhöhe ist. Umso länger halten sie, umso länger habt ihr was davon. Ich baue das Ganze jetzt hier noch ein. Sieht ja aus wie im Schlachtfeld. Danach wird aufgeräumt und dann bleibt das erstmal so. Soweit erstmal wieder festgeschraubt. Wie gesagt, der eine Traglenker, der wird nichts. Sonst haben wir jetzt einmal komplette Vorderachse neu. Der eine Traglenker, der liegt auch noch hier. Muss man leider nochmal Geld ausgeben für den Achsschenkel. Aber dafür funktioniert das Ganze dann natürlich auch wieder. Ich bin mal gespannt, ob es jetzt schon einen fahrerischen Unterschied merke. Wenn ihr wissen wollt, ob ich ihn merke, dann auf jeden Fall mal ein Abo da lassen. Kommentieren, wenn ihr auch so ein Fahrzeug habt. Wenn ihr eine Einlassventilreinigung haben wollt, schreibt mich gerne an. Bekommt ihr, habe ich schon so oft gemacht, bei N55, N54, jetzt auch N47. Hilft auf jeden Fall ungemein und macht was, damit das Auto auch länger bei euch bleibt. Motorisch auf jeden Fall. So, zusammengelegt. Man kann sehen, wieder alles schön verschraubt, Unterfahrschutz dran. Und jetzt geht es nur noch daran, die Räder wieder ranzumachen. Und ganz wichtig, ich mag es nicht, wenn ich andere immer sehe in ihren Hallen, wenn sie schrauben. Und es ist immer so mistig und dreckig. Deswegen hier eine Pappe drunter. Die Pappe gerade abgesaugt mit einem Industriestaubsauger, dass es auch wieder richtig schön sauber ist, dass man sich gar nicht erst diesen ölhaltigen Krümeldreck irgendwo eintritt, damit es immer schön sauber ist und man hier nicht so mistig ist, ja. Deswegen immer ein bisschen darauf achten, ein sauberer Arbeitsplatz ist die halbe Miete und macht auch doppelt so viel Spaß, denn Zuschrauben. Das Werkzeug wird auch noch gleich gereinigt, wieder ordentlich weggepackt und dann bereit fürs nächste Projekt. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Einschalten. Wir sehen uns das nächste Mal wieder in einem neuen Video. Mir macht es wieder unheimlich viel Spaß, mit euch zusammen hier zu schrauben. Deswegen lasst ruhig Kommentare da. Ich lese die alle, ich beantworte die gerne. Und ich liebe es, wenn ihr Ratschläge habt, Fragen habt oder auch Impressionen, wie es weitergehen soll. Und dann hoffe ich, sind so noch ein paar Videos. Ich pull natürlich jetzt raus ohne Ende, bis es dann endlich da hinten steht, da der E39 losgeht. Ich habe so Bock darauf. Meine Freundin hat letztes Wochenende schon die Sitze rausgenommen und gereinigt. Die sind jetzt im Keller erstmal eingelagert, weil die können, wenn die draußen sind, ist es für mich auch einfacher, weil wir da auch noch ein paar Sachen machen müssen. Und da habe ich schon ein paar Stellen gefunden, die nicht mehr ganz vollständig sind. Nach 24 Jahren fehlt dann auch mal was beim Sitz und so weiter. Hier mal ein Clips und da. Überall ist man ja mal dran. Und all so eine kleinen Sachen schreibe ich mir auf und kaufe die neu, damit dieses Auto einfach in einen so geil fabelhaften Zustand zurückgeholt wird, dass es einfach Spaß macht, da einzusteigen, Schlüssel umzudrehen und einfach mal eine Runde zu cruisen. 4,4 Liter sind halt fett. Wir sehen uns. Bis dann. Ciao.